compartments. No one wants those. No, they're the best. I got runts and Yeah. Aber hast du die Kamera an? Starlight mints. Aber hast du die Kamera an? Dude, Starlight Mints is bomb. Stop first. I'll see. Starburst brunch. I haven't gotten even. Herzlich willkommen. Bienvenidos. Ni hao. Namaskar. Benvenuti. Yokoso. أهلا ومرحبا بكم. Bienvenue. Welcome. Meine Damen und Herren, im Namen Ihrer heutigen Lufthansa-Crew möchten wir Sie bitten, sich mit den Sicherheitsvorkehrungen an Bord dieser Maschine vertraut zu machen. Ladies and gentlemen, on behalf of your Lufthansa crew on duty today, we would like to show you the safety features on board. We would appreciate your attention. Bitte schenken Sie uns jetzt Ihre Aufmerksamkeit. Vielen Dank. Wenn Sie etwas in die Fächer über den Sitzen verstauen, achten Sie darauf, dass es nicht herausfallen kann. Bitte vergewissern Sie sich, dass schweres Handgepäck sicher unter dem Vordersitz verstaut ist. Wir bitten Sie jetzt, Ihren Sicherheitsgurt zu schließen und festzuziehen. Um sich wieder loszuschnallen, brauchen Sie den Verschluss des Gurtes nur anzuheben. Da unerwartet Turbulenzen auftreten können, sind Sie verpflichtet, sich anzuschnallen, sobald Sie Ihren Sitzplatz eingenommen haben. Dies dient Ihrer eigenen Sicherheit. Dieses Flugzeug hat 16 Notausgänge, 6 im Oberdeck und 10 im Hauptdeck. Leuchtstreifen im Boden markieren den Weg zu den Notausgängen. Sie sind mit dem Wort Exit gekennzeichnet. Diese Ausgänge haben aufblasbare Rutschen, über die Sie das Flugzeug im Notfall verlassen können. Sollte der Druck in der Kabine sinken, fallen automatisch Sauerstoffmasken aus der Kabinendecke. Ziehen Sie die Maske ganz zu sich herunter, um den Sauerstofffluss zu starten. Drücken Sie sie dann auf Mund und Nase und streifen Sie das elastische Band über Ihren Kopf. Danach helfen Sie Kindern und Personen, die Hilfe benötigen. Zu jedem Sitz gehört eine Schwimmweste. In der First Class finden Sie Ihre Schwimmweste unter der Armlehne. In der Business Class und in der Premium Economy Class ist sie ebenfalls unter der Armlehne verstaut. In der Economy Class befindet sich Ihre Schwimmweste unter dem Sitz. Auf Anweisung der Crew ziehen Sie Ihre Weste über den Kopf. Befestigen Sie die Gurte vorn. Ziehen Sie dann die Gurte fest. Unmittelbar bevor Sie das Flugzeug verlassen, ziehen Sie an den roten Griffen, um die Weste aufzublasen. We are now ready for takeoff. So please ensure that your table, the monitor and the leg rest is stowed and secured correctly. And make sure that your seat back is in an upright position. Bye bye. We're on a plane here. The best minute ever. I know, right? No, I'm actually talking to them. Oh. They thought I was leaving. They thought I was leaving. But they were like, that's the best message ever. No, I'm talking to You're cracking up. Anyone I know? My dad. You're fine. You're fine. Better. Just in case something happens and he'll be back home. Yeah. Still waiting for the test results to come back. Big whiner. He says he has AIDS. That's nice. That's horrible. That's his dog. But I have AIDS. Yeah, that's my dad. It's not funny. It's not funny. That's so good. I hear that's hard to cure.
even. Stop. Me and that, yeah. Das funktioniert nicht so richtig, die Auswahl. Du musst aber mal kurz zurückgehen. I'm actually Die Auswahl, das ist ein bisschen... Das sieht ich weiß. Yeah, I forgot to call Brad. Okay. Nice. I will. And I promise I'll call you when I get back. Okay. Yeah. I will. I love you. Bye. My dad says hi, everybody. Have fun. He's asking about how Eric's doing. Eric's like, I have AIDS. My dad's like, I heard that's hard to hear. No. They're more worried about you than they care about me. Up there. Einmal die Klarmeldung bitte. Nicht neu, absolut nicht neu. Der neueste, der ist erst 2 Monate alt. So, jetzt Bianca. Das ist echt eine andere Geschichte. Von dir zu mir. Was? Okay. Was ist ein Kätzchen? Das ist eine gute Frage. Das könnte auch so ein Pitot, oder was könnte das sein? Das könnte auch sein. Nee, jetzt eigentlich nicht. Nee, gute Frage. Ah, Papa, das könnte das sein, wo die Treibstoff ablassen. Hältst du davon? Ja, oder Kamera. Die schwarzen, Nee, das ich dich gefragt habe, Lukas. Ich dachte, du hast das anderes gemeint, aber meint das große Schwarze da unten. Das habe ich auch vorhin auch gemeint, Lukas. So, nee, das weiß ich nicht. Die waren hier schon wieder. Wahnsinn. Der Papa-Pilot würde erstmal alle vorbeilassen, erstmal stehen bleiben. Papa würde alle vorbeilassen. Leute, er fährt an die Seite. Dann fliegt das mal.
Vielleicht haben die vergessen, es abzuschrauben. Ja, ganz sicher. Oder was ranzuschrauben noch. Ja. Ja, ranzuschrauben, nicht ranzuschrauben. Ja, dass da noch was rankommt. Oh, jetzt geht's los beim Nacht. Viel Spaß. Und ein Privatflieger hier drüben, so ein kleiner, ja? Ja. So, hier drüben links steht einer, guck mal. Natürlich. Die können auch können rüber landen. Jetzt. Nee, die Flaps. Machen wir nicht wieder zurück, oder? Fahrwerk auch, ja. Ich möchte noch einige kurze Informationen zu unserem heutigen Fluge geben. Sobald wir die Reiseflughöhe erreicht haben, bereiten wir unseren Service vor und bieten Ihnen dann eine Auswahl an verschiedenen kalten Getränken an. Anschließend servieren wir Ihnen ein Abendessen, gefolgt von Kaffee, Tee und, wenn Sie mögen, Digestifs. Nach dem Abendessen haben Sie die Möglichkeit, hier bei uns an Bord bis ca. 45 Minuten vor der Landung zollfreie Waren einzukaufen. Unsere exklusive Produktauswahl finden Sie im In-Flight-Shopping-Magazin. Während des Fluges halten wir zu jeder Zeit Erfrischungsgetränke für Sie in der Bordküche bereit und vor der Landung in Frankfurt serviert noch einen kleinen Frühstücksimbiss. An Ihrem persönlichen Bildschirm können Sie aus einem vielseitigen Unterhaltungsprogramm wählen. Mehr Informationen zum gesamten Programm finden Sie in Ihrem Lufthansa-Magazin. Sollten Sie noch Fragen oder Wünsche haben, so können Sie sich gerne jederzeit an uns wenden. Ich danke fürs Zuhören und wünsche nochmals einen angenehmen Flug mit uns nach Frankfurt. Dear flight guests, I would now like to give you some brief information about your flight with us today. Once we have reached our cruising altitude, we will prepare our in-flight service and then serve you cold beverages from the bar, followed by a hot dinner. And to round off your meal, tea, coffee, and if you like, digestives such as brandy and Baileys.
After your meal, you can purchase items and reduce prices from our in-flight shopping service. Our exclusive range of products is detailed in the in-flight shopping magazine. The in-flight shopping service will close approximately 45 minutes before landing at Frankfurt Airport. And before we land there, we will serve you a breakfast snack. Ladies and gentlemen, you have a wide range of entertainment available to you on your personal video screen. For more information about the full entertainment program, please have a look at the entertainment section in your Lufthansa magazine. If you have any questions or requests, please let us know at any time. Thank you for listening. Once again, I wish you a pleasant flight with us to Frankfurt.